Hallo zusammen, was geht ab? Ich bin Abilash und ich bin an der Herbstbesummen. Wir stellen hier Fragen, wir machen Challenges und das mache ich nicht allein. Wir haben hier einen Special Guest dabei. Chico 267, was treibt dich da an? Du, deine TikTok-Videos haben mich da angetrieben. Okay, gut, was machen wir heute? Erzähl mal. Ein paar Strassenumfragen und ein paar Hops nicht, du weißt Bescheid. Also gut, das komplette Entertainment-Paket. Und ich würde sagen, wir fangen gerade an. Was läuft hier der Herbstmesse heute? Ja, ist geil da, viele Leute. Ist cool. Es sind viele Leute da, ja. Es läuft. Sind ihr nur wegen den Leuten hier angekommen? Ja, Bahnen, ein bisschen chillen. Nicht, Bro, rumschauen, mal schauen, was läuft und so. Fühlt's ein bisschen. Fühlt's ein bisschen, was heisst das? Ja, ein bisschen Fragen. Bist du auf Jagd, sagst du? Ja. Okay, was läuft bei dir? Nicht, Bro, ein bisschen chillen, laufen, ein bisschen schauen. Nicht, Bruder, der letzte Tag, mal schauen, was läuft und so, weißt Okay, was willst du dir? Was erhoffst du dir heute? Du? Ja, keine Ahnung, Bruder, Spaß haben. Spaß haben, was heißt Spaß haben? Bro, so halt Achterbahn und so, weißt du? Ah, okay. Ah, okay. Ich habe etwas anderes gemeint. Ja, Bro, ich auch fast. Ja, nicht rumlaufen ein bisschen, anschauen. Nur mal rumlaufen. Ja, ein paar Bahnen gehen. Weiß nicht, nicht, nicht. Nicht. Nicht? Für was bist du da? Ich gehe gleich heim. Heute ist der letzte Tag von Herbstmess. Kommen da, wie oft sind ihr schon Herbstmess gewesen diese Woche? Oder den ganzen Herbstmess? Nur Wochenende. Jede Wochenende. Das ist lang, geil. Zweimal, Bro. Was haltest du von deinen Preisen? Ehrlich, gell? Fick, da mal nachher. Was haltest du von den Preisen? Gott sei Dank, soll ich schon weg, was redest du? Wallah, Bro, ich bin mir pleite, den ganzen Lohn weg. Bro, nicht viel, Mann, da, ein bisschen abchecken. Was willst du abchecken? Schoki, Erdbeer. Schoki Erdbeer? Ja? Ah, ich habe etwas anderes verstanden. Nein, ich bin vergeben, weißt du? Nicht, ein bisschen trinken, ein bisschen chillen. Mit Kollegen hängen. Ja. Okay, und bei dir? Ja, mit Kollegen hängen ein bisschen essen. Wenn du jetzt Herbstmess gehst, was denkst du, was machst du in Herbstmess? Ehrlich, denkst du an Bahnen oder denkst du an etwas anderes? Am Bahnen, Bro. Nur Bahnen. Bahnen, ein bisschen fliegen, ja. Und du, Bro? Nur Menschen gesehen. Nur eben Menschen. Und ich gibt ja Mann und Frauen, oder? Ja. Und ich tippe mal, was du ist Mann und Frau? Was, Bruder? Was muss jetzt zum Beispiel ein 10 von 10 Mann haben, damit es für dich gut ist, sage ich jetzt mal? Also vom Aussehen her, weil Charakter kann man ja nicht sehen. Er muss sicher gross sein, sportlich, breit und light skin. Light Skin? Wieso Light Skin? Ist einfach schön. Charakter, also einfach lustig. Keine Ahnung, er muss mir einfach gefallen. Wir müssen auf der gleichen Wellenlänge sein. Hat jetzt nicht. Er muss sicher Humor haben, das ist sehr wichtig. Bruder, blaue Augen, Haar, Locken, schönes Gesicht, Zähne gepflegt, Finger gepflegt, so Sachen. Also was heißt, Sympathisch auch. das heißt so Frauen mit weißen Nägeln? Ja, so Sachen. Was sagst du dazu? Bro, wie meine Freundin. 1:1. Lustig, sympathisch, versteht Spaß. Kannst mit ihr Spaß machen, sie lacht. Genau das. Sehr gut. Der Mann schaut auf die innere Werte. Okay, und wie muss für dich eine 10 von 10 Frau aussehen? Bro, die muss Albanerin sein, Bruder. Wieso Albanerin? Ja, Bro, wegen, weißt du, Eltern und so. Von Preisen ist ganz wichtig. Und was sie muss haben, Bruder, weisse Zähne, Bruder, wegen so gepflegte Zähne, weißt du? Ja. Und so Locken wäre auch stabil und so. So, was ist mit, wenn sie glatte Haare hat? Glatte Haare geht auch, Bro, wenn sie lustig ist und so. Dann geht fit, Bro. Schöne Füße? Wieso schöne Füße, Bruder? Keine Ahnung, das muss sein. Weil wenn sie unhygienische Füße hat, checkst du? Dann ist sie unhygienisch, weißt du? Okay. Das heißt Nägel geschnitten, Ja, alles. lackiert. Ja, auch. Und die muss ein gutes Teil haben. Und die muss sehr anständig sein. Das heißt anständig für dich. Ja, anständig, einfach nicht nur Jungfrau und alles. Schöne Augen, schönes Lächeln. Es muss loyal sein, das ist für mich alles. Das innere Wert, jetzt muss auf innere Werte drauf an. Ausstrahlung muss stimmen, Charakter halt und einfach jetzt nicht so komplett Absturz, aber ey, natürlich so, sie dürfen trinken, die müssen ja rauchen, ich meine, ich rauche auch, aber jo. Entschuldigung. Also einfach eine natürliche Ausstrahlung. Jo, Charakter, Ausstrahlung, das ist eigentlich super. Ich stimme auch zu, gutes Herz, gutes Charakter. Vielleicht, wenn sie Party macht, ist auch geil, kann man Partys zusammen gehen, ein bisschen saufen. Und so optische Präferenzen haben ihr da nicht? Ey, nein, ist einfach eigentlich egal. Ich meine, ich habe Freundin, aber ich finde so, das Äußere ist nicht so das, was zählt. So mehr das Innere eben, so Ausstrahlung, Charakter und so. Wenn sie selbstbewusst ist und so. Sehr schön gesagt. Was sagst du, Bruder? Ich habe gesagt, schöne Augen und schönes Lächeln. Okay, auf jeden Fall, wenn du jetzt eine hübsche Frau siehst, was denkst du, wie tust du sie anmachen? Bruder, sag dir ehrlich, liegt das an. Bro, Das hat alles, Bruder. Das ist was? Haargummi. Ah, Haargummi, das kennt man, der Klassiker. Schau, Madame. Madame? Viele, Bruder, viele. Ist viele? Mei, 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 mei. Was, so Couscous, Marokko? Oder? Alles, Bruder. Alles, deine Liebe ist Liebe, Bruder. Bro, ich mach keine Anmachsprüche, ich finde das cringe. Ich frage einfach so, ey, ich finde dich hübsch so, kann ich die Nummer haben? So direkt? Ja. Nicht viel reden, einfach sagen, ey. Ja, ich sag so, bin ich heiß, also ich heiße Nea und dann frage ich so, ich sag dir, ich finde dich hübsch und so. Wie sollte ich einen Typ anmachen? Oder wie sollte ich einen Typ nicht anmachen? Also er sollte auf jeden Fall zu mir kommen und mich ansprechen und vielleicht wegen Insta fragen oder so. Und was er nicht machen sollte, ist irgendwie, ich weiß nicht, irgendetwas Blödes sagen, irgendeinen komischen Spruch sagen oder so. Das ist nicht so, das ist so, Puppe, Puppe. Ja, so Sachen nicht. Also Jungs, ich wollte eine Challenge machen. Was wollt ihr machen? Squats oder Liegestütz? Mir scheißegal. Mir auch scheißegal. Also machen wir Liegestütz, das geht schneller. Ne? 3, 2, 1, los! Let's go! Der linke! Okay, der erste ist draussen. Ziehen, Jungs, ziehen! Gewonnen! Okay, gewonnen. Wie du das jetzt gemacht hast und am längsten durchgehalten hast, bekommst du ein Geschenk jetzt. Sag mal, was ist das? Bruh. Also, kannst du mit etwas anfangen? Nein. Zeig mal die Kamera. Zeig. Oh. Was wäre zum Beispiel etwas, was gar nicht gehen würde? Keine Ausstrahlung, unsympathisch, aufdringlich, so assi Verhalten, am Boden spucken und so Sachen. Ich hasse das, wenn Typen kiffen. Also allgemein Drogen nehmen? Ja, Drogen, das gefällt mir gar nicht. No-Go gibt's nicht, Bro. No-Go gibt's nicht. Aber sie soll einfach nicht arrogant sein. Was wäre, wenn sie zum Beispiel feiern geht? Ohne dich? Nein. Nicht, eh? Nein. Okay. Nein. Wenn sie mit mehreren Typen Kontakt hat? Auch nicht. Keine Chance. Okay, wenn sie frech ist und so, ich sag mal so, wie ein Kanaker redet? Nein, auch nicht, Bro. Auch nicht. Also, da haben wir schon No-Gos. Bro, sagt er, ich kann es nicht gerne mit Frauen kiffen. Also allgemein Drogen? Genau, Drogen. Bro, die dürfen nicht rauchen, Bruder. Rauchen? Nicht rauchen, Bro. Nein, das geht ab und zu, weil so Silvester und so. Dann geht Kiffen? Nein, Bro. Also gut, also Ausgang für dich darf sie gehen, oder? Nein, Bro, du darfst auch keinen besten Kollegen haben, Bro. Wenn sie zu viele Jungs hat auf Snap. Also zu viel männliche Kontakt? Ja, genau. Okay, gut. Was ist mit Ausgang? Als Club und so? Ja. Nein, gar nicht. Wenn du mal für eine Zeit weg bist und sie macht andere Sachen mit anderen Typen, weißt du? Also hintenrum, meinst du? Tut kennenlernen und so. Okay. Checkst? Also nicht kennenlernen, einfach so. Also wenn sie nicht loyal ist? Ja. Ein No-Go ist, wenn sie mich anlügt. Anlügen? Mhm. Und hast du sonst noch No-Gos? No-Gos, keine Ahnung. Wenn sie, keine Ahnung, mit vielen Typen zu tun oder so, keine Ahnung. Also zu loyal gehört ja dazu, dass man mit vielen Typen zu tun hat. Also wenn sie mit vielen Typen Kontakt hat, ist das für dich ein No-Go? Ja, definitiv. No-Go? Boah, wenn sie größer ist als ich. Wenn sie größer ist? Nein, aber... Ja, ist ey, ja. Mega viele haben so die Red Flags, aber ich sag dir ehrlich, so wirklich in No-Gos habe ich nicht einfach... Eben, wenn Charakter stimmt, Ausstrahlung, wie sie andere Leute behandelt, dann ist es okay. Ich glaube so, wenn sie so wie Kanake rumläuft, so, weißt, wie so ein Mannsvibe, weiss ich nicht, fühle ich nicht so. Wenn sie auch so rumredet, nehme ich mal auch an. Ja, voll, wenn sie immer so, keine Ahnung, so Bro und für Bruder spuckt und so, das geht gar nicht so. Ja, ein bisschen Anstand muss sie haben. Ich gebe dir eine gute Taktik, Jungs. Kennst du Airdrop-Taktik? Nein, Bro. Kennst du das nicht? Nein. Mach mal, Bro. Kennst du Airdrop-Taktik? Was? Okay, erzähl ihm, was das ist, Bro. Schreibst den Insta-Namen, Snap-Namen. Und dann machst Screenshot. Und dann gehst du bei Airdrop und schickst einfach an Frauen. Fertig. Ah, nein, Bro. Bist du Tag nicht gut? Nein. Aber ich glaube von 5 bis 10, jemand gibt der Klapper von den Frauen, wenn du das machst. Du gehst Schei go trinken mit Frauen, die kommen, Bruder. Was haltest du von der Airdrop-Taktik? Nein. Kennst du die? Das ist richtig pussyhaft. Geil, so einfach Airdroppen. Hey yo Leute, das war's mit der Umfrage. Bro, wie hast du es gefunden? Boah, sehr nice. Immer wieder gern mit dir, Abilash. Das hast du top gemacht. Top Leistung. Folgt mir auf Insta, folgt Gigo auf Insta, alles verlinkt, Alter. Und was willst du als letztes Wort sagen? Wenn du jetzt denkst, dass ich da reinbox, das will ich nicht machen. Also, peace. Also, Brüder, willst du jemanden grüßen? Ja, Bro, grüß Mödin, Alter. 4313. Ist um. Ich grüße alle Frauen von Herbstmess.